Ich muss da unten nur links. Hier irgendwie. So, und dann hier. Da muss man noch was buddeln. Ja, da mache ich einen Motor aus. Ja. Ja, der Ausgang hier unten ist noch etwas ungechillt. Ja. Ja. Und dann kommst du halt hier drauf und kannst dann hier irgendwie runter. Yeah! Oh. Boah, hat meine Gabel noch ganz schön festgestellt vom Bikepark. Ich auch hochreißen, aber. Jetzt muss ich so ein kleines bisschen einfedern. Das ist geil. Wow. Oh, hier haben sie geschoben. Weißt du, es fühlt sich einfach gut an. So. Oh, Dorne. Oh, oh, oh. Boah, ich sehe gar nichts mehr. Ah, hier. Da ist der Trail. Wo ging es da noch mal rum? Fahr mal vor. Hä? Fahr mal vor. So. Ja, genau. Meine Nase juckt. Ja, die Nase juckt. Glasscherben in dem Wald ist scheiße.